Servus Leute, das ist ein wirklich schöner Sommerabend und ich stehe hier nicht an einer Eishalle, habe aber meinen Schlittschuh dabei. Ich stehe auch nicht an einem Eishockeygeschäft. Also was mache ich dann mit den Skates? Dieser Abend wird wirklich spannend. Ich bin super gespannt. Freue mich riesig drauf. Let's go. Ich zeige euch, was heute los ist. So, ich bin heute Abend bei Rico und seiner Familie. Schau mal, was die hier haben. Super cool, synthetisches Eis, aber schau, wie die Kufen ausschauen. Und das ist, was ich heute testen wird. Das sind keine normale Kufen, das sind Shark Blades, speziell für synthetisches Eis. Und die rollen ein bisschen besser wie normale Kufen auf synthetisches Eis. Die werde ich heute mir mal ausprobieren. Ich freue mich riesig drauf. Schaue, ob ich so beweglich bin wie die Kinder, die gerade spielen. Das wird richtig cool. So, die Kinder warten schon auf mich. Ich muss erstmal die Shark Blades mal anschauen und den Rico fragen, was sind die überhaupt und wofür sind die gedacht? Genau, Shark Blades sind Spezialkufen für die Kunsteisbahn. Die werden reingesteckt. Ganz simpel, einfach und schon könnt ihr loslegen. Paul, du bist der Älteste von den Schusters hier. Wie lange hast du die Shark Blades schon? Ich sag so 2 bis 3 Jahre. Und wie findest du die im Vergleich zu normales Eis laufen und zum Beispiel im Vergleich zu normale Kufen auf synthetischem Eis? Also mit den normalen Kufen auf dem Kunsteis ist es viel schwieriger wie mit den Shark Blades. Aber man ist jetzt nicht so schnell wie auf dem richtigen Eis mit den normalen Kufen. Also so ungefähr 90 bis 95% ähnelt es dem Kufen auf dem Eis. Wollt ihr mir alle ein bisschen zeigen, was ihr alles drauf habt mit den Shark Blades, bevor ich drauf komme? Ja. Also, los geht's. Go! Also man sieht, es sieht echt geschmeidig aus. Wahrscheinlich nicht so bei mir. Die rollen wirklich schön. Wenn man nicht wusste, dass die Shark Blades anhaben und nicht wusste, dass es synthetisches Eis wäre, könnte man schon denken, dass es normales Eis ist. Okay, jetzt so habe ich die Shark Blades jetzt an. Ich merke schon, ich bin ein Ticken höher. Es ist tatsächlich nicht das erste Mal, wo ich Shark Blades ausprobieren dürfte. Ich durfte die kurz vor 2 Jahren in der Schweiz probieren. Der Ricardo da vom Green Hockey war da super nett. Als ich im Camp war, hat er mir sie gebracht. Aber es ist 2 Jahre her. Ich bin gespannt. Ich hoffe nicht, dass ich gleich auf mein Gesicht falle. Schauen wir mal. Gar nicht so schlecht. Gewöhnungsbedürftig auf jeden Fall. Wow! So, ich werde mich daran gewöhnen müssen, das war mir absolut klar. Was ich merke, ich habe auch schon früher synthetisches Eis probiert, was ich merke, man rollt schneller, also die ersten paar Schritte auf synthetisches Eis super anstrengend. Hier fängt man gleich an zu rollen. Ihr habt gesehen, diese coole Hockeybremse auf der Außenkante, die klappen super leicht. Das ist super cool. Wo ich mich ein bisschen schwer tue, ist in den Kurven. Dadurch, dass ich ein bisschen höher bin, habe ich das Problem auch vor 2 Jahren gehabt, dass wenn ich einen Bogen fahre, dass ich das Gefühl habe, dass mein Kufer ein kleines bisschen wegknickt. Also werde ich daran arbeiten müssen, meine Kufer in eine etwas andere Position zu haben wie auf dem Eis. Okay? Ich und Mathilda gegen ihr zwei. Los! Ja! Bande hoch, Bande hoch! Oh, Battles, we got the battles, we got the battles. Oh, gut. Oh, Mist! Komm, Mathilda, wir machen weiter. Oh, Pfosten! Gut, Mathilda, kämpfen. Oh, jawohl, gut. 1-1. Komm, greif mal an.
Alles gut, alles gut. Toe drag! So, Rico, ihr habt die Shark Blades jetzt seit ein paar Jahren. Wie ist es mit Sachen wie, also ich frage mich einfach, muss man die schleifen, muss man die Rollen ersetzen? Welche Erfahrungen habt ihr damit? Also wir haben jetzt die Shark Blades eben 2,5 Jahre in Betrieb und wir haben bis jetzt eigentlich, ja, wenn man darauf aufpasst, nur auf Kunsteis wirklich benutzen. Braucht man sie eigentlich nicht nachschneiden. Du bist ja selber jetzt gerade damit gefahren, mit meinen. Ich habe jetzt 90 Kilo und ja, hast ja selber dir dann ein Bild machen können davon, dass es immer noch geht. Und jetzt mit der Eisfläche, jetzt weiß ich, dass das Green Hockey habt ihr eigenes Art vom synthetischen Eis, speziell für die Shark Blades, Ocean Ice heißt das. Ihr habt aber ganz normales synthetisches Eis und es scheint auch hier richtig gut funktionieren. Habt ihr irgendwelche negative Erfahrungen mit normales synthetisches Eis und den Shark Blades oder passt es perfekt? Also ich präferiere die Marke Like Ice, das muss ich ehrlich sagen, weil ich habe mit Like Ice einfach damals begonnen, die Bahn zu bauen und habe einfach auf Like Ice immer wieder aufgebaut und ja, Shark Blades und Like Ice funktioniert genauso. Habe schon mal Gleis auch probiert, das ist die Schweizer Firma eben, die große. Da funktioniert das genauso. Also ich bin in der Community, wo wir alle so Bahnen haben, so ab 50 Quadratmeter. Ja. Da gibt es eine WhatsApp-Gruppe und da haben wir viele Gleis und viele haben Like Ice. Also das mischt sich dann, das funktioniert, ja, ist einwandfrei. Die einzige Kleinigkeit, die ich ein bisschen gemerkt habe, jetzt geht die Sonne runter, richtig schön Sonnenuntergang, aber der eine Seite ist in der Sonne, der eine Seite im Schatten. Die Härte der Fläche spielt schon eine kleine Rolle, oder? Ja, die Härte der Fläche spielt schon eine Rolle. Tatsächlich ist es umso besser, wenn man alte Platten hat, die schon ein bisschen eingeskatet sind, als jetzt neue Platten. Neue Platten sind fast ein bisschen zu rutschig für den Shark Blade. Und alte Platten, wie du jetzt gerade festgestellt hast, haben wir 3 Generationen Platten. Also ich habe auf 20, auf 60, auf 100 Quadratmeter gebaut und habe immer wieder neue Platten dazu geholt von Like Ice. Und deswegen ja, fährt die Bahn sich an manchen Ecken halt einfach an. Das ist halt einfach so ein bisschen, ja, es fühlt sich so ein bisschen an wie Natureis, würde ich sagen. Da ist auch mal ein bisschen glatter, ein bisschen schlechter. Und ja, das macht vielleicht den Charme sogar unserer Anlage aus. Das ist nie ganz perfekt ist, Marcel. Also der Shark Blade funktioniert, wie man sagen kann, tatsächlich etwas besser auf einen kaputteren Stück synthetisches Eis als auf einen nagelneuen. Ja, da hast du recht. So würde ich genauso wiedergeben. Also ich habe jetzt ein bisschen länger geübt, was ich richtig gut finde. Also man rollt, es ist nicht wie Eis, aber man rollt oder gleitet, sage ich mal, gleich vom ersten Schritt. So würde ich nie im Leben auf normales synthetisches Eis so gleiten. Passiert einfach nicht. Auch Sachen, wo man nicht so krass auf die Kante kommen muss, so wie einfach ein Bremser oder ein Punch-Turn. Das ist eigentlich echt gut. Auch coolere Sachen wie einbeinige Stops. Alles gar kein Problem. Man spürt das Rutschen. Es fühlt sich tatsächlich, als ob man einen relativ flachen Schliff hat und ich mag einen flachen Schliff. Wo ich mich ein bisschen schwer tue, ist, wenn ich Sachen machen muss, wo ich krass auf die Kante komme. Mal ein ähnliches Problem wie vor ein paar Jahren, wenn ich zum Beispiel etwas wie einen Hip-Opener machen möchte. Das geht schon, aber ich bin krasser auf die Kanten und dann habe ich das Gefühl, wie ihr da gesehen habt, dass die Rollen sich ein bisschen zu krass biegen oder mein Holder und es knickt ein bisschen und man hat das Gefühl, dass die Rollen krass in die Platten gehen und man wird dann langsamer und hat da gar keinen Schwung mehr. Oder Sachen wie ganz normale Innenkante laufen. Solange ich auf die flache bleibe, ist es gut. Wenn ich krasser auf die Innenkante gehen möchte, wie gerade eben, wie ich aufs Eis machen könnte, dann bleibt die Rolle in die Fläche hängen und man verliert viel Schwung und das ist dann nicht ganz so gut.
So ein richtig cooler Sommerhockeyabend neigt sich dem Ende zu. Wir haben gerade eine halbe Stunde lang gespielt. Mir hat es unheimlich viel Spaß gemacht. Ich bin überhaupt nicht müde, wie ich zum Beispiel wäre mit normalen Kufen auf synthetischer Eis. Natürlich wünsche ich mir vielleicht, dass bei manchen Übungen oder manchen Kurven das ein bisschen besser klappen würde. Das wird vielleicht mit der Zeit klappen. Ich würde mir auch wünschen, dass die Sharkblades nicht nur obwohl ich mich sehr wohl bei Bauer fühle, dass es nicht nur für Bauerkufen gemacht werden, sondern für alle Arten von Schlittschuhen. Und bei 450 €, der Preis ist noch etwas hoch, aber man braucht nur einen Satz und die halten ewig, also ist eine gute Investition. Ich mag sie lieber wie normale Kufen auf synthetischer Eis. Was denkt ihr? Ja, ich mag das auch. Mag das auch. Ja. Vielen Dank für die Einladung. Ich habe gehört, wir machen jetzt noch ein Spiel Kinder gegen Erwachsene. Mal schauen, wie das dann rausgeht. Aber ich denke auf jeden Fall eine sehr, sehr interessante Sache für die Zukunft. Eis wird immer teurer, das Klima wird immer wärmer. Man kann schön auf synthetische Eis ausweichen und die Sharkblades sind, glaube ich, eine Lösung dafür für die Zukunft. Ich bin gespannt, wie sich das weiterentwickelt. Ich habe auf jeden Fall unheimlich viel Spaß mit denen heute Abend gehabt. Vielen Dank, Familie Schuster, für die Einladung. War richtig cool. Viel Spaß beim Üben diesen Sommer und bis zum nächsten Mal bei Meisters Hockey School. Servus!